Yo Leute und willkommen nach einer langen Zeit mal wieder bei einer neuen Folge von meinem Minecraft Let's Play. Ja, hoi du. Ich habe heute ein paar Minecraft-Versionen verschlafen. Und ich habe wieder mal ein paar Themen, wo wir ein bisschen drüber können schnurren. So. Weil Minecraft Singleplayer spielen, ohne etwas zu schnurren, ist einfach ein bisschen dumm, habe ich gefunden. Nein, so. Nicht so à la Gronkh, wo man einfach die ganze Zeit über das Gleiche schnurrt, sondern wir sollten etwas lernen bei meinem Let's Play, habe ich das Gefühl. Jö. Neben wir an unserem Haus ein bisschen weiter bauen, aber das Blöde ist, wenn ich am Schnurren und Bauen, das kommt damals nicht so gut. Also bei euch natürlich schon, aber bei mir nicht, weil ich immer das scheiß Falsche baue. Ja, ich habe so lange das Spiel nicht mehr gespielt, ist unglaublich. Wo haben wir das Zeug gehabt? Es steht ja sogar. Da. Nein. Nein. Ich habe keinen Stein mehr, willst du mich verarschen? Edelmetalle, Krimskrams, Monster Items. Ah, eben. Schon gedacht, hä? Da könnte etwas nicht stimmen. So, ein bisschen von dem brauchen wir auch noch. Also es gibt wieder mal neue Items, die ich mal wieder wir vielleicht nicht verwenden, vielleicht schon, mal schauen. Aber etwas anderes, wo ich wollte reden darüber. Warum brätle ich das da? Egal. Und zwar mein Let's Play Medieval 2 Total War mit den Türken. Das ist ja ein Mod, oder ein Mod, weil es ist ja eine Modification. Und Lag. Die Modification, die kann man nur installieren, wenn man alle Kingdoms Add-ons hat, die legalen Add-ons, wo man überkommt, wenn man Kingdoms Edition installiert. Und bei mir habe ich jetzt das irgendwie geschafft, das ganze Spiel zu deinstallieren. Und wie soll ich sagen, ich kann zwei von diesen Add-ons nicht mehr installieren. Sie sind irgendwie, meint das Spiel sei noch drauf, sind sie aber nicht. Ich kann es nicht spielen. Dann heisst es immer, Kingdoms Exe fehlt. Aber wenn ich die runterlade im Internet, passiert auch nichts, weil es liegt nicht an dem Zeug. Sondern eben das Spiel eigentlich nicht mehr drauf ist und ich weiss einfach nicht mehr, wo irgendeine blöde Datei ist, wo ich könnte löschen. Und wenn ich das nicht kann, dann kann ich das Spiel nicht richtig deinstallieren und wieder installieren. Und ohne das funktionieren die blöden Mods nicht. Das heisst, vorerst sind wir abgeschnitten von dem Let's Play, so leid es mir tut. Und jetzt muss ich mal schauen, wie ich weitermache. Also, die Frage ist natürlich jetzt, wenn ihr einfach das Let's Play vom Normalen wieder, bis Rome Total War 2 rauskommt. Und die andere Frage ist, wenn ihr warten, bis ich das Problem irgendwie doch noch lösen könnte, was ich zwar nicht glaube, in der nächsten Zeit. Wir haben noch ein bisschen etwas im Tor mit der Lehre und Berufsschule und alles Mögliche. Aber das würde mich jetzt wirklich mal wundern, also schreibt es mal in die Comments rein. Wegen dem coolen neuen YouTube-Update sieht man jetzt natürlich auch nicht mehr gut, wer einem alles schreibt. Muss ich zuerst ins Mail reinschauen, das check ich noch nicht. Dass die Funktion geändert haben, dass man direkt kann reinschauen kann. Naja. Was habe ich jetzt machen? Genau. So, ich mache das auch so, ich baue einfach ein bisschen drauf los. Und dann schauen wir mal. Es muss schon ein bisschen höher werden da. Dass es irgendwie so gleich hoch ist, so gleichmäßig da. Ja, so sieht das nicht schlecht aus. So. Dass wir so eine riesige Torhalle haben am Schluss. Für so ein kleines Türli da. Die Strategie ist nicht wirklich gut, aber komm, was willst du machen? Das ist unser Wohnturm, oder? Ich hätte natürlich auch. Jetzt steht dann mein Fernseher wieder ab. So, ich spiele ja auf einem Mini-Fernseher als Bildschirm. Und ja, ihr merkt, ich bin noch verkältet. Ich bin ja heute nicht arbeiten. Ich bin daheim rumgehockt, weil es mir nicht so gut gegangen ist. Mich hat ein bisschen Grippe erwischt. Und ich hoffe jetzt, es geht wieder besser und dass es fertig ist. Aber man weiß es nie. So, so, Erde haben wir auch noch ein bisschen etwas. He? So, was soll ich jetzt machen? Ich Ich bin jetzt so verpeilt heute. So, das brauchen wir nicht mehr. Ich habe gedacht, wir tun ein bisschen einen Hang reinbauen. Vielleicht ein bisschen so etwas da, dass wir ein bisschen runtergehen. Natürlich habe ich so das Zeug in der Ecke. Da, so. Ah, und übrigens danke an die neuen Abonnenten, die gekommen sind. Willkommen an Bord. Ich freue mich immer, wenn neue Leute kommen. Und ja, ich hoffe, euch gefallen meine jetzigen, zukünftigen Let's Plays. Und ich hoffe, es wird nicht mehr so viele riesige Pannen geben. So wie zum Beispiel, dass das Bild nicht richtig drauf ist, was das schwarze Rand gibt. Das habe ich jetzt, glaube ich, endgültig behoben. Bin mir aber nicht hundertprozentig sicher. Bei jedem neuen Update von dem Windows Live Movie Maker, ja, ich mache es mit dem. Und ich werde es auch in Zukunft mit dem machen, weil ich keinen Bock habe, irgendwie Sony Vegas mir abzuladen. Ich weiß, es gibt andere Varianten, aber da habe ich keine Lust drauf im Moment. Ich investiere im Moment ja so mittelfiel Zeit rein. Also es hat ja wirklich Zeiten gegeben, wo ich ja viel mehr investiert habe in meinem Kanal. Und im Moment ist es mir der Aufwand nicht wert mit dem, ja, Dingsbus. Wenn ich jetzt wirklich viel, viel mehr Videos noch würde hochladen, würde ich vielleicht mir das noch überlegen, dass die Videos wirklich immer super zugeschnitten sind. Aber ich finde, die Hauptsache ist, dass man meine Videos sieht und ich bin ja nicht so fame aus oder sonst irgendetwas, sondern einfach da, um meine Leute zu unterhalten. In meiner Freizeit und in eurer Freizeit. Ja. Und eben, es wird für immer alle etwas geben. Minecraft wird sicher nebenbei immer ein bisschen weiterlaufen. Nie eine Folge pro Woche, das ist nie wahrscheinlich so. Aber ich muss mal schauen, immer wenn ich Lust habe, wenn ich wieder mal ein bisschen Themen habe. Eben, ich wollte ja nicht, dass das Minecraft Let's Play einfach ein bisschen Rumgedöns ist, wie der Gronk würde sagen, hä? Mit dem, ja, jetzt machen wir das, hopp, hopp, hopp. Sondern ich wollte ja euch ein bisschen Infos näher bringen. Sudeli. Und irgendwie, ich habe das Gefühl, in Minecraft hat es schon lange nicht mehr geregnet bei meinem Let's Play. Habe ich das Gefühl. Und jetzt, ja, ein bisschen Idee hätte ich da, hä? So. Und genau, noch etwas, mein neues Rome Total War 2. Das Let's Play, wo kommt, Together Then. Ich weiss jetzt, wenn es kommt, nämlich, jetzt habe ich nicht falsch sagen, im September. Anfang September soll es geliefert werden, von dem Jahr. Das ist krass, also für das, dass ich es eigentlich ein Jahr vorher mal bestellt habe, haben die Entwickler wirklich sehr lange gebraucht, um den Scheiß mal fertig zu machen. Ja, aber ich bin froh, dass es endlich kommt. Also ja, es dauert immer ein paar Monate, aber gleich. Dann geht's wieder richtig ab. Mit ohne Mods zuerst und alles Mögliche, dass das wirklich funktioniert. Und ich will nicht mehr so blöd sein, einfach so Scheiß zu installieren, wie ich ja noch wollte. Wenn ich mal in die Comments reingeschrieben habe, Third Age noch runterladen, damit wir noch so ein Herr der Ringe Let's Play könnten machen. Aber ja, der Schuss ist ziemlich nach hinten losgegangen. Und jetzt habe ich nicht mal mehr den einen Mod. Tja, Pech gehabt. Die Frage ist, haben wir das eher ein bisschen burgig ausgesehen lassen oder eher ein bisschen wohnlicher? Ich habe mal in einem von meiner Welten habe ich ein Haus gebaut gehabt, wo ein bisschen elfenmässig war, also wirklich so ein Waldhütli-mässig, nicht so aus Stein, alles aus Holz und immer wieder ist einfach etwas neu dazugekommen, mit dem roten Teppich und alles Mögliche. Wo ich einfach immer etwas nachbauen habe, oder nicht nachbauen, einfach ein bisschen Neues dazu bauen. Und ja, und dann ist irgendwann mein Bruder auf die Idee gekommen, die Welt zu löschen. Ich bin natürlich nicht so happy gewesen, das könnt ihr euch vorstellen. Aber du kannst es nicht ändern, oder? Ich hatte ja schon recht viel Zeit investiert gehabt, aber komm. Ich lebe noch, dann mache ich weiter. Jetzt sind wir da schnell zur Dunkelheit. Und ich sehe fast nichts, weil es in meinem Zimmer noch recht hell ist. Ich nehme das ja am Tag auf. Um 7 Uhr. Oh shit. Boom. Au. Jetzt hier haben wir noch unseren Dreck gestumpelt hin. So. Es sollte schon einigermaßen überleben. He? Go, go, go. Irgendwann baue ich da eine Brücke drüber. Irgendwann. Und ich bin auch noch mit ein paar Leuten am Diskutieren, um mal auf einem Schweizer Minecraft-Server mal wieder zu gehen. Und dort auch ein Let's Play zu machen, together oder sonst etwas. Ja, komm rein. Weil dann kannst du auch mehr Zeug schnurren. Also wenn du allein einfach spielst und dann schnurrst du nicht mit dir selber und findest einfach irgendetwas zum Schnurren findest du nicht mehr. Hat ja wieder ein bisschen mehr Lust, um das Spiel aufzunehmen. So, was hat's denn noch alles? Jetzt ist schon gemeint, das Skelett steht vor dem Fenster. Hey, mal. Du Hund, pass mehr auf. Burn, baby, burn. Hopp. Gut, also. Ja, wobei, ich kann immer eigentlich da durchlaufen. Ja, wobei. Du störst mich. So. Ja, komm. Ich könnte eigentlich immer da durchlaufen. Dann müsste ich gar nicht über den Fluss eine Brücke bauen. Aber der Mensch ist faul und bequem. Headshot. Headshot. Und down. Ah, schon Level 11. Headshot. Headshot. Shit, kein Pfeil mehr. Gut. Bumm. Level 12. Und unser Turm da sieht ja noch ein bisschen aus wie in so einem Wohnturm oder sonst irgendetwas. He? Mit den vielen Fenstern. Ich wollte gerne, dass es ein bisschen unsymmetrisch aussieht an meinen Gebäuden. Ich bin nicht so der grosse Fan, wenn alles so schön so symmetrisch aussieht. Mir kann auch alles ein bisschen komisch rein erfunden sein, da hätte ich wirklich nichts dagegen. So. Jetzt mal schauen, wie wir noch weiterbauen. So, durch zuerst mal. Dann, du gehst mal weg, du baust einfach da mal so das Glas rein. Aha. Hätte ich echt gerne, wenn ihr auch noch ein bisschen mehr würdet bauen. Ich rede schon der Mehrzahl, hallo? Also, ist euch das auch schon passiert? Also ich habe auch schon mit meiner Familie geredet und nachher habe ich plötzlich in der Mehrzahl von mir geredet, wie wenn ich irgendwie geheißen wäre, so wir haben beschlossen. Und sie gesagt, hä, wer? Und gesagt, ja, ich. Okay, bist du jetzt der Mehrzahl? Ja. Schau mal, wenn man nicht überlegt und irgendeinen Seich schnürt, wie Minecraft aufnehmen. Und dann kommt einfach irgendein Schwachsinn am Schluss raus. So. Warum muss ich nochmal Stege da oben bauen? Warum? Egal, machen wir weiter. So, ein bisschen Erde braucht es noch. He? Jupp. So, Entschuldigung, ich musste husten. Leider, wenn man krank ist, ist das nicht so ideal, aber ist der gleich. So, jetzt habe ich die Idee gehabt, da irgend so einen kleinen Tunnel zu bauen. So ein Abstiegstunnel, der möglichst eng ist. So. Also die eine Grösse hätten wir mal. Jetzt habe ich gerade noch eine Idee gehabt. Und zwar, dass die Halle dann sollte zu werden mit der Zeit. Alles sollte ein bisschen zuwachsen. Noch ein bisschen Licht bekommt. He? Machen wir auch noch mal so ein bisschen so ein Glasfenster oben dran. Wenn ich bei mir auch daheim auch habe. Dann schauen wir, wie das rauskommt. Die Kiste steht aus Holz. Tja, komm. Holz können wir uns ein bisschen schneller beschaffen. Vielleicht machen wir da oben mal noch einen neuen Stock. Hätte ich nichts gegen mich. In Minecraft ist ja alles möglich. Du kannst einfach alles wieder drauf bauen. Genau. Da bräuchten wir aber da noch ein bisschen Wand. Das sieht schon ein bisschen anmächtiger aus. Aber das Glas, das stört mich irgendwie. Das macht die Tür nicht vollkommen. Dann ziehen wir das wirklich durch da. So habe ich es nicht gedacht. So. Viel besser. Ja, und dann sehen wir uns im nächsten Part, wenn auch immer wird auftauchen. Schön zusammen.